Hallo, das ist wieder der Perser HQ, wieder mit dem neuen Road to Gold Video und ja, hoffentlich liken die dazu und das ist sicher originell wieder eins, oder? Ja, man kann nicht viel sagen, es ist ein Team Deathmatch auf Bootleg. Ich spiele mit der PP90 M1, vielleicht auch MP7. Aber ich muss jetzt gerade schauen, weil der Kilian geht mit der P90 und der Kilian Ulrich, der Kilian K, der geht jetzt. Hey, deine Stimme! Ja, ich weiss, oder das extra gemacht. Ja, wir sind am Führen, das ist ganz geil, das hat es jetzt noch nie gegeben in der Schweiz. Am Führen? Ja, im Deutschen ist in der Lobby mit mehr. Ja, was hörst du auf? Ich bin am Kommentieren. Das ist dann komisch. Ja, guten Tag, meine Damen und Herren, wollte Sie recht herzlich begrüßen zu unserem neuen Gameplay hier. Mit einem 50:1 auf Bootleg Team Deathmatch. Das kann man sehen lassen. Das ist richtig geil. Ja, was wollen wir eigentlich sagen? Man kann nicht viel mehr sagen als so etwas wie der Wenger Kilian, der hat wirklich sein Bestes gegeben dazu, also. Ja, also, ich wäre schier Schwingerkönig geworden, wegen einer verdammten oder Schwiegerin, da habe ich es nicht können werden. Ich werde aber nächstes Jahr, in 3 Jahren, werde ich es wieder geben. Ich versuche es wieder. Ja, das muss klappen. Ja, ich meine, er hat einen guten Einsatz gezeigt, oder? Er kann es einfach nicht mehr beherrschen, so etwas, weil er ist ja schon ein bisschen älter als alle anderen. Also, ja, kann man auch immer brauchen, oder? Ja, und, ja, warte schnell, mein Handy läutet, ich muss schnell abnehmen. Ja. Jetzt redet er doch ohne Scheiß! Du bist doch ein... Ja, bin ich. Billy? Oh, nein. Ich meine, den Schlüssel noch. Ich meine, ich muss den Schlüssel. Glaubt ihr mich? Ja, ich schaue gerade. Ja, ich schaue jetzt gerade. Simon, sie hören am Telefon. Was muss ich? Ah, unter der kurzen Hose. Watch our six. Enemy UAV. Ja, easy. Okay, ich schaue noch gerade, gell? Ich mache da nur noch schnell eine Runde fertig. Ja! Ja, gut. UAV online. Ja, bitte. Ja, ich war der Brüder. Hey, ja, Kommentator. Ich hätte noch eine Frage. Würden ja, schießen Sie los. Würden Sie auch in die Kappe schiessen, nachher wieder essen? Ja, ich meine, zu so etwas kann ich nicht viel sagen, weil ich bin ja ein positiver Mensch, oder? Also, aber eigentlich könnte ich das schon noch. Weil ich schiesse mir ja selber auch in die Schnurren rein, aber das finde ich immer am lustigsten, weil da haben wir immer einen frischen Hotdog in der Schnurre. Das ist schlecht! Ja, also ich denke jetzt mal... Ui, jetzt ist aber einer abgespickt worden da. Oh, komm da oben noch. Da vorne, Simon. Das Girl is on fire! Sorry, wegen der Runde ist meine erste Runde, die ich jetzt schon gegeben habe. Dann kill ich seine auch und dann denke ich, am Jorim seine auch, oder? Sicher, nein, weißt du, ich bin vorher schnell am Handy und habe mich auf Offline gewählt. Mein Name ist René. Jetzt lass den René in Ruhe! Frag dich auch Die Camper können nicht mehr weiter leben! Das ist so ein Scheiß! Ja. Hör mir auf mit dem! Das ist so behindert, das ist behindert, das. Hey, ja, ich habe ein paar von unseren Abonnenten gefragt, wenn du das Geräusch wieder, also wieder erst in einer Folge machst. Das. Was muss ich machen? Ja, mach's eigentlich. Okay, jetzt ist genug. Hey, du. Kein bekämpft, oder wieso? Wieso Viertelbürzel? Freut ihr schon aufs Livestream 24 Stunden? Schreibt es bitte in den Kommentar, wenn ihr richtig Bock auf das habt. Also, ich spiele 24 Stunden Call of Duty oder Minecraft, das kann ich noch versorgen. Missile inbound. Ah! Nein, ist nur Spaß. Das ist eine Stromrechnung. Nein, 12 oder so, keine Ahnung, was sie wollen. Das werden wir dann noch vorkünden. Ja, was sagst du, 4 Stunden, bist du krank? 8 Stunden wird es auch lang. Ja. So aggressiv, wie ich am Gamen wird. Nachher, wenn einer noch eine dumme Freche hat von euch, dann würde ich dann denken, ja, die hat Herren aus dem Grind reissen. Nein, eben, das macht ja spannend, Ja, das war ein neues Gameplay. Wenn du hast ausrastest. Das Mit ist einem scheiße. 23:11 verabschieden wir. Das war's von hier, das war's von mir. Ja, bis wieder einmal. Wir wären sehr froh, wenn ihr abonniert, also an Kollegen weitersagt, unser Channel weitersagt an andere Kollegen. Das wäre sehr hilfreich für uns. Ja, macht's gut. Adios. Brrr.